Nein. Aber die haben ja auch nichts drin. Oh, ist ja geil. Also, ciao zusammen. Hä? Ja! Nein! Hä, wieso sind die so schnell? Ja, wieso sind wir so schnell? Auf der U-Bahn-Strecke ist ja geil. Aua! Das ist Ah, ja! Idiot! Knapp jetzt selber ab. Voll in die Wand rein. Oh, jetzt ist die Studie noch hinter mir, oder was? Aber du hast Glück gehabt, ja. Ja, ich kann auch Glück gehabt, ja. Ich hab dich schön gerammt. Mändli! Oh fuck, wo geht's jetzt hin? Kann man eigentlich auch schiessen mit dem? Wow! Aua, scheiße! What the hell? Wo bin ich hingefahren? Nein, ich bin falsch gefahren. Ich bin jetzt wenig weit geflogen. Ich sind Ja, wir ich eh, auch. Ich auch, aber wir sind eh falsch irgendwie. Nein. Nein! Wir müssen die gelbe Route haben, aber sind auf der blauen Route. Nein, so, ich bin da. Wow! Ich bin auf der blauen Route. Ich auch. Gsi. Vielleicht ist das eine Abkürzung, komme ich immer schneller näher bei euch. Wow! Ah, nein! Oh. Hui. Schweinko. Oh, Zug! Nein! Was? Bist Wieso ist jetzt das ab? du von der Brücke? Nein, Ja. Ja. Aber ich bin wieder da. Mit der verrückt irgendwie. Wieso? Ich komme. Ich mach. Kommen wir runter? Was hast du? Ich bin auf dich drauf geht! Darum hat es mich auch umgekehrt. Oh nein! Nicht schon wieder! Nicht auch! Wo bin ich? Wo bin ich? Wo bin ich? Oh, na toll. Ich bin der Brücke geklemmt gewesen. Ja, genau den Pfosten treffe ich. Alter, so ein Scheiß, schon eine Kurve. Nein, links, rechts, links, rechts. Ja, es ist Töff-Rennen, was Nein, erwartest du? Gott, ey, what the heck? Hast du einen Töff? Ui, oh Baum. Ja, aber gerade so. Ja, hey, da wird's mir noch schlecht, ey. Oh! Au! Au! Da vorne komme ich holen. Die huren Bäume, der Töff ist so schmal und der Baum auch, aber du triffst noch 100 pro. Hey, wo bist denn du, dass bei dir Bäume hat? Ja, ist egal. Du Sau! Du Hure Sau! Ich hab sogar runtergeschlitzt. Hä? Nein, wieso ist er wieder da? Nein. Oh, ist mein Töff. Wow! Ah, Nein, was Scheiße, mach ich? Falsch gefahren. Falsch gefahren. Meine Chance! Ja, warte, ich fahre dir jetzt hinterher. Ich habe, glaube einen Checkpoint verpasst. Ja, scheiße. Hä, wieso kommt das so lange lädt? Ist das so ein Scheiß? Ah, Poller! Oh, jetzt ist er durchgefahren. Oh, der Jan ist vor mir, der ist Dudi. Nein, ich kann nicht können Dings zumachen. Oh. Ziel! Ziel! Da hinten dran. Nein! Ah. Hey, ich kann's bei dir wollen machen. Nein! Bei mir kommt genau das Auto, oder? Hä? Ich hab das Ziel verpasst. Ah nein, es war schon zwei. Das hätte ich können sagen, ey, das gibt's ja gar nicht. Oh, ja. Ihr fiese, fiese, fiese Hund. Nein! Nein! Genau in den Reifen! Du Scheisskopf! Au! Es Oh, brennt nicht, nein! Bleib drauf! Hä, die explodieren ja gar nicht. Nein, darf explodiert nicht. Oh, da steht da noch einer. Oh, jetzt ist er weg! Oh. Warte, jetzt können wir ein paar abballern da, wo rumlaufen. Wie sieht der Roger eigentlich aus? Hä? Der Roger ist schwarz. Ja. Ich glaube, er ist ein Schwarzer. Oh, geil. Die besten Autos. Oh nee. Ja, nee, das war mal wieder eine Folge zum Ablachen. Wenn sie euch gefallen hat, gebt doch einen Daumen hoch. Und seid auch das nächste Mal wieder dabei, wenn es heißt Watch Dogs Online wieder auf Schweizerdeutsch. Ich hoffe, es gefällt euch so. Wenn ihr was nicht versteht, schreibt es euch in die Kommentare. Bis dahin, tschüss.